Freitag, 24. Januar, 20.30 Uhr, Sikuna, Bunda Park, Borussia Dortmund gegen RBFC Köln, 5 zu 1. Roman Burgi, Al-Achchaf, Hakimi, Mats Hummels, Manuel Akandi, Lukas Wiszczek, Patrick El-Gurio, Julian Brandt, Axel Witzel, Jodun, Sancho, Marco Reus, die dort gern hasert. Timo Horn, Raphael Sanchos, Jonas Hector, Gingsen, Herzbue, Boué, Sébastien, Bourg-Wav, Noah Kattenbach, Ismail Jacobs, Eli Käs, Skahri, Jan Cortoba, Marc Uth, Jan Tillmann, 22 Uhr.